Ich bin überzeugt, dass wir das innerhalb von einem Jahr schaffen können. Da bin ich überzeugt, weil ich habe die Vorgeschichte ein bisschen aus Stuttgart, wo der Präsident Erwin Staud wirklich immer aufmerksam gemacht hat bei jeder Gelegenheit und das auch auf einer emotionalen Ebene probiert hat. Und dann innerhalb von einem Jahr haben wir 20'000 gehabt, von 7'000, also, oder haben sie 20'000 gehabt. Und jetzt sind sie bei 45'000 und ich glaube einfach, dass das auch in Basel absolut möglich ist. Und darum sage ich einmal, vielleicht muss man es noch mal ein bisschen bewerben, dann, nach einem halben Jahr. Und das wird sich jetzt zeigen in den nächsten Tagen. Ich erwarte schon ziemlich bald einen Anstieg. Ja, zuerst einmal werden wir aktiv in unserem Umfeld. Es ist Weihnachten vor der Tür. Es wird der ein oder andere in meinem Umfeld mit einer Mitgliedschaft beschenkt werden. Und dann muss man einfach versuchen, authentisch zu bleiben und das, was ich auch vorher gesagt habe, was wir gesagt haben, dass die Emotionen im Vordergrund sollten stehen, das muss man vorleben und so weitergeben. Und ich werde allen das sagen, wo ich begegne, wo sich interessieren für eine Mitgliedschaft, dass der emotionale Faktor im Vordergrund muss stehen. Und da werde ich aktiv auf die Leute zugehen. Und ich bin überzeugt, dass wir die 10'000 Mitglieder werden erreichen. Weil egal, wie die Mitglieder in Bern und in Zürich zustande gekommen sind, wir in Basel wollen nie, dass die vor uns sind. Und das ist eine Challenge und die Basel-Fans haben gerne Challenge.